Werkstatt B2. Ein Lehrwerk zur Vorbereitung auf die Prüfung Goethe-Zertifikat B2. Praxis Spezialverlag Deutsch als Fremdsprache Athen. Test 9, Teil 3. Sie hören im Radio ein Gespräch mit mehreren Personen. Sie hören den Text einmal. Wählen Sie bei den Aufgaben Wer sagt das? Lesen Sie jetzt die Aufgaben 17 bis 22. Dazu haben Sie 60 Sekunden Zeit. Hallo und willkommen beim Webradio Berlin. Heute geht es um das Thema Familien in Deutschland. Sie werden immer weniger, dafür aber umso bunter. Das klassische Modell Vater, Mutter und 2 Kinder wird mit anderen Formen des Zusammenlebens ergänzt. Heute wollen wir Ihnen 2 davon vorstellen. Mein erster Gast im Studio ist Lina Krause. Sie ist alleinerziehende Mutter und lebt mit ihrer 2-jährigen Tochter in Berlin-Neukölln. Hallo. Frau Krause, was bedeutet Familie für Sie? Ich denke, Familie ist zuallererst dort, wo Kinder sind. Aber Familie sind für mich auch Menschen, die ich lange kenne, denen ich vertraue und die mit mir, meiner Tochter, meiner Mutter oder meinem Bruder eine enge, eine innige Verbindung haben. In Deutschland leben mittlerweile knapp 3 Millionen Alleinerziehende. Trotzdem ist das traditionelle Verständnis von Familie. Ein Ehepaar lebt mit Kind oder Kindern zusammen in einem Haushalt immer noch weit verbreitet. Ja, das habe ich auch zu spüren bekommen. Als mein Partner und ich uns trennten, bekam ich immer zu hören, dass es ja so schade sei, dass ich jetzt keine richtige Familie mehr hätte. Aber für mich ist das hier die ideale Familie. Ich möchte für die nächste Frage meinen zweiten Gast begrüßen. Herr Wolfgang Schmidt lebt jetzt mit seiner neuen Partnerin in einer Patchwork-Familie. Zusammen haben sie 3 Kinder. Guten Tag. Ja, wir leben zu 5 in Kreuzberg. Martha hat 1 Kind und ich habe 2. Meine beiden Töchter leben eine Woche bei mir, die andere Woche bei meiner Ex-Frau. Marthas Sohn ist die halbe Woche bei uns und die andere Hälfte bei seinem Vater. Das ist schon ziemlich kompliziert zu organisieren. Das glaube ich gern. Es ist schon eine Meisterleistung, den normalen Familienalltag zu bewältigen, vor allem, wenn beide Elternteile arbeiten. Frau Krause, wie kommen Sie als Alleinerziehende mit der Organisation des Alltags zurecht? Also mit der Zeit habe ich mich zu einem Multitasking-Talent entwickelt. Denn ich weiß von vornherein, dass ich für alles verantwortlich bin. Das ist anstrengend, wenn man nur auf sich gestellt ist. Aber oft suche ich mir auch Hilfe bei Freunden und meiner Familie. Da sprechen Sie die positiven Seiten an, die diese Lebensform bieten kann. Denn wenn eine Partnerschaft auseinandergeht, rückt die Familie oft enger zusammen, was auch ein gutes Gefühl und moralische Stütze gibt. Ich denke, es ist enorm wichtig für mich und mein Kind zu wissen, dass ich mich auf diese Menschen verlassen kann. Zurzeit besuche ich nämlich nach der Arbeit ein Abendgymnasium, um das Abitur nachzuholen. Wenn ich es schaffe, mache ich weiter und studiere. Das schaffen Sie bestimmt. Herr Schmidt, das Zusammenleben in der Patchwork-Familie ist nichts Ungewöhnliches mehr. Trotzdem
muss man sich in die neue Lebensform erst eingewöhnen. Wie verstehen sich denn die Kinder untereinander? Carla und Maria verstehen sich prima mit ihrem Stiefbruder. Aber ich denke, da hatten wir auch Glück. Es gibt, glaube ich, kein Patentrezept, nach dem eine Patchwork-Familie zu einer harmonischen Gemeinschaft zusammenwächst. Das ist nicht selbstverständlich. Wenn eine Familie auseinanderbricht und an beiden Enden neu heilen muss, ist das wohl nie einfach. Ich denke, ob Kinder glücklich aufwachsen, hängt letztendlich auch nicht von der Familienvariante ab. Was für mich zählt, sind Liebe, Fürsorge und Vertrauen. Frau Krause, Herr Schmidt, ich bedanke mich recht herzlich bei Ihnen für die interessanten Einblicke. Was denken Sie, liebe Zuhörerinnen und Zuhörer, zu unserem Thema? Kontaktieren Sie uns unter www. Ende Teil 3.